Herr Levi, mit de Watschen, geh rubber. Und raus die Nicke. Aber eins sag ich da. Die Mauer do, die reiß ich außer. So, baller den Stein rein. Macht's besser. Wobei, Fenster sind auch noch reingekommen. Damit ein bisschen Abwechslung reinkommt. Und was sagst du dort? Besser, oder? Deutlich besser. Weil auf der Runde gleich geblieben sind. Und falls uns das Lager zu klar wird, dann können wir es hinten außen verlängern. Aber glaub ich gar nicht. Halt genau bemessen, gell, dass langt. Ja, Kruzifix. Wir bauen so einen Scheiß. Die Bayern pfuschen immer. So, bei gepflegtem Reggae-Sound. Die Lager fertig, oder? Aber die fehlen noch. Ja gut, die Auswahl hat die Grenzen. Eine Steintür. Was sagt denn Steintür? Da hab ich Holztür. Da war die ganz gut, gell? Aber die Front da. Die mein ich, bleibt bannig. Das heißt, wenn da Stein ist, haben wir Holz. Wenn ich Platz hab. Bei der Schädel, einer da. Aber das waren die Türen meiner Wahl. Das haben wir die da unten. Die stört mich ein bisschen. Ja gut, das Drumherum, das müssen wir noch ein bisschen anpassen. Damit die besser zum Bettel passt. Schwein, weg da. Das oben. Lianen. Und dem rausrücken. Ich glaub, ich sollte in Zukunft auch keine Bäume mehr anpflanzen. Dann muss ich dauernd wegreißen. Aber bumm, das Lager steht. Irgendein Fehler reingehaut? Nein. Aber eine Kiste am Dach schön. So, man könnt jetzt. Was soll das? Wie schön hat sich do rüber. Hat doch nix schön. Ja, der Fehler in der Matrix. Also, Bummi, lod das mal ab. Das sag ich dir. So ganz grob, gell? Meine Pilze, pass auf. Rein damit. Der tierische Dreck. Den haben wir da, ja. Den Axt oder am nächsten, oder? Hätt ich gesagt. So, da schauen wir wieder mal Tierisches. Wie im alten Lager. Dann kennt die aus. Bei der Naturstein. Ja, aber die ist ja nicht. Pass auf, doch. Und, sind da doch? Nein. Denn in die Kisten da mal, doch ein Treppen. Und dort haben wir Pflanzen rein. Wildflower. Pass auf. Dort haben wir Blattel rein. Die Blattelkisten. Mossy Weepwood. Wirf die da rein. Den Stone Floor. Haben wir Stein? Naturstein, aber normalen Stein. Ja, mal da einer. Magnetite. Da haben wir erst einmal, das erst mal da rein. Bei dem Naturstein, da einer. Ja, Mann, bei der nächsten Aufnahme müssen wir das ein bissel genauer machen. Du, sag mal, was hat mit der Tür auf sich? Die böse Tür. Und, hier passt. Eine Doppeltür nach Maß. Und, Lämpchen? Zur Überbrückung. Jetzt bin ich da einer. Bis ich besser krieg. Den muss ich auch noch besser ausleuchten, gell? Aber Buam, bevor wir eine Pause machen, schauen wir da in die Höhle. Da die sagen. Bissel Ressourcen sammeln. Da sind wir die drauf. Nicht ernst? Oder da hinten? Da sind wir Tränke. Brauch ich noch was? Ja, rote Blumen. Blumen hommer, wesst singen. Zu Genüge. Der ganze Krempel do. Scaldstone. Do is noch doch. Nahrung mache mer extra. Bei der Bladel, da mer gleich um. Weil zum Basteln gehn mer do meistens um, oder? Dät ich sagen. Höchstwahrscheinlich. Weil drum das ganze Lager is. Wobei, ich sag mal, die Lager zu weit weg, oder wie? Scheiß drauf. Wobei in meiner ersten Welt, da war das Lager hinterm Haus. Ja gut, kann nicht schlimmer sein. Meine Pflanzen. Clump of Moss. Ja gut, das sind Pflanzen. Bei der Pigment. Ja, mer do einer. Und da schreiben wir die Farbe. Bladel do einer. Das tierische Detektor. Da is Probleme. Da haben wir die Pilze, kann man die vermehren? Gibt dafür Samen? Gibt schon, gell? Aber was bringt dir das? Eins musst opfern und eins Samen kriegst. Is das logisch? Nicht logisch, oder? Kein Plan. Wart mal, rote Blume. Die brauch ich doch. Die wollt ich doch wegsaufen, die Blume. Alter, do einer Dammer. Eisen. Wobei, wart mal. Mache mer erst mal Eisen und Obsidian. Wobei, wir haben so viele Kisten. Das geht ja schon aus, oder? Mach das einzeln. Da kennt ich mich aus. Und Obsidian kommt da einer. Fürs Erste. Bei der, die Münzen. Aber du nicht. Und jetzt krieg ich genau einen. Toll. Der hat ja da einen Pilz geopfert. Und einer kommt noch, oder wie? Komischer Plan. Aber Schluss mit den blöden Plänen. Ab in die Höhle. Das sin meine extra Touren. Da sollt ich vielleicht die besser mache. Wär der bessere Plan. Der Extraktor. 30 Stück, passt schon. Und der da, der Extravaktor. Das Crystal Shard, hab ich das? Augenblick. Ich hab kein Crystal Shard. Da is aa nix. Und ich glaub mal, ich sollt mir noch Schalter mache. Tut mir leichter. Fünfe. Wart mal, ich krieg aus Turmalin, oder? Aus Turmalin gibt's Crystal Shard. Hau das durch. Dauert e bissel. Und Schießpulver haben wir noch. Den Krempel kann ich ja noch mit durchgehen. Den nehmen wir mit. Oh, Scheiße. Vier Stück für einen. Wobei, da kriegst vier raus. Du machst mir noch was fix. Und er braucht noch. Scheiße. Pass auf, wie schaut du aus? Mit der Treppe da passt, oder? Komm mal, lossen. Ich glaub, da hinten bau ich nimmer rum, oder? Da werd ich grad unter diesen Baum weghauen. Vielleicht mach ich das wieder offline. Weil den ganzen Baum wegräumen, das dauert. Und da herum, wart einmal. Bau noch e Reih drauf. Weil der wird bis da her. Und gleich wieder zurück. Und der Baum da? Ich befürchte, der stirbt aa bald. Der hat den Balde, fallt der Baum, der wird fallen und die zwei, oder? Dann hab ich da mehr Platz ums Haus. Für weitere Schandtaten. Und was sagst du, bist du fertig? Etwas Crystal Shard. Ja gut. Ein Platz hab ich, passt schon, oder? Bumm, in die Höhle. Bei der Dynamite hab ich aa.